Baustellenvideo heint. Der Berg is aa ganz schön gwachsen heint widder, da is widder a wenig was angeliefert worden. So, und jetzt machen wir Feierabend. Und da haben wir einen Ringanker schon mal. Haben wir schon ein wenig was haben wir schon da heint. Jetzt machen wir Brotzeit. Was is denn das für einer? Das kann, wenn du die Büttel in ein Foto reinbringst. Halt das auf Film, So, na ja, jetzt heint haben wir halt die andere Seite schon aufgemacht, da siehst du schon, der Ringanker schon drum. Morgen wollen wir einmal die Bruchstelle auch noch ein wenig ausflicken. Dann schauen wir mal, ob wir da gleich das Eck ein wenig anlegen können da hinten. Das Gerüst haben wir schon aufgestellt heint. Ja. Das sind die Helfer, die da waren. Ja. Wird schon. Gernot, wink mal. So, jetzt haben wir ganz schön weit gekommen, haben wir das ganze Zeug ist schon gemauert jetzt. Da vorne kommt jetzt noch ein Seil hin, den werden wir noch drei machen, damit da wieder betoniert. Da sitzen die ganzen Helferlein, die heut mitgeholfen haben. Jetzt machen wir noch ein wenig Brotzeit und dann machen wir Feierabend. Manfred! Ja. So, da kommt jetzt noch ein Meierlend rein. Oder? Da oben haben wir schon ausgezahnt. So, da haben wir schon einen Spritzer reingehauen heint. Wird schon. Ringanker is auch schon um. Wenn wir noch ausbetonieren. Und dann den Giebel einmal verputzen. Ja, jetzt is schon fast ein wenig finster. Aber siehst schon, heint hab ich das Eck ein wenig angefangen zum Aufmauern. Ja. Wird schon. Am Wochenende kommt der Ring zum Messen. Dann schauen wir mal vielleicht am Freitag, dass wir die Fundamente gleich machen für die Säulen. Video mach ich für den Vater. Ja. So, der Alex macht gleich en Spritzer rei mit unserer Putzmaschine. Ja, geht ganz schön. Jetzt verarbeiten wir noch den restlichen Mörtel, was wir noch haben. Und dann machen wir Feierabend. So, der Spritzler ist jetzt auch dran überall. Außen zumindest. Alex macht noch die letzten Arbeiten. Letzte Mörtelfarbe und dann machen wir Feierabend. Die Brotzeit und dann heim. Siehst du schon, die junge Buam, die hocken sich im Bagger rein, gell? Und die alten Männer müssen arbeiten, siehst du das? Jetzt müssen wir das Fundament noch betonieren, rein schnell. Das haben wir schon. Da kommt jetzt die Seil noch drauf, die fast 4 Meter. Da müssen wir noch auch drüber betonieren noch. Jetzt haben, glaub ich, schon 25 Tonnen Kies bestellt wieder. Das ist halt alles ein bisschen nass. Und das ist unser Giebel, den wir am Samstag verputzt haben, den müssen wir die Woche noch weißeln. So, das war unser Baustelle. So, und jetzt feiert's noch schön, gell? Tschüss. Ja, der liebe Regen, der hat jetzt auch wieder alles vermasselt. Haben wir da schon Eisen hingebunden und Bohrt da vorn. Aber geht nichts mehr heit. Es regnet in Strömen. So, heit haben wir über den Eisenflechten. Sieht man schon, unser Kraftfahrer da drin, der hebt uns mit dem Fahrboden umeinander. Jetzt haben wir da schon auf 4 Meter Höhe, haben wir jetzt das Eisen eingebunden. Haben wir jetzt ein Viertel, morgen wird geschalt. Und da vorne, das müssen wir jetzt noch Viertel flechten, das ganze Zeug da. Und das ist der Friesi, der was da hast. Hallo. Hallo, winke mal. Schön, prima. Hat der weiße Zähne, hat sie's gekriegt? Da steht der Thomas mit herin, mit dem Eisenflechterzängel. Passt. Dann wird das schon. Oh. Da mal du nicht so reißen, du, sonst kriegst du drum Schulden. So, heit ist Schalttag. Nicht Zahltag, Schalttag. Hoffentlich werden wir da heit noch fertig, das wollen wir morgen betonieren. Das ist eigentlich schon fertig betoniert. Und vorher, dass es dann nicht wegschüttet. So, heit ist alles gut gegangen. Zwei Stützen haben voll. So, heit ist wieder einmal Schalttag. Jetzt schalten wir grad die Stütze um. So, da muss jetzt noch zuerst einmal das Eisen auf, der Eisenkorb geflochten werden. Und dann muss die Schalung noch aufgestellt werden. Da hoffe ich, dass wir nächste Woche betonieren können. Da vorne haben die Raubtiere. Aber heit kriegen sie nicht viel, heit kriegen sie nicht Erdäpfelsuppen. So, hat schon Bett. Amen. Waren wir grad fertig. Kannst du reinhauen, gell? Jawohl. So, jetzt tun wir grad das Eisen einbinden. Und das da ist der Oberwichser. Ist jetzt nicht bös gemeint, weil das Gerät da, was der in der Hand hat, das nennt man wirklich Wichser. Der kann's halt bloß mit Wichser, weil andere kennen's halt mit dem Bindzängel, gell? So, jetzt machen wir die Eisen da raus. Das is 10 Kilo. Dann werden die da angebunden. Das ist ja mega aufwendig, die ganze Sache. So, heint san wir jetzt so weit fertig geworden, dass wir oben den Eisenkorb drin haben. Das war jetzt ein Mords ein Aufwand. Da ist ja so viel Eisen eingebunden worden, das ist ja Wahnsinn. Jetzt brauchen wir eigentlich nur noch die Schalung aufstellen, aber heint nimmer. Das machen wir nächste Woche auf die Nacht einmal. Und dann werden wir nächstes Wochenende betonieren rundum. Dann san wir so weit fertig, dass der Zimmermann kommen kann mit dem Dachstuhl. So, heint is Montag. Heint haben wir da oben das fertig geschalt. Und jetzt wird noch ein Gerüst aufgestellt heint, dass wir noch einen Ringanker betonieren können. Meine fleißigen Helferlein wieder da. Schon die Woche sagt er scheiß Wetter. Jetzt hoffen wir, dass wir eventuell, wir waren zwar schon so weit zum Betonieren, aber jeder ist in der Arbeit jetzt. Da müssen wir schauen, vielleicht können wir am Freitag betonieren. Weil da sagt er noch einigermaßen. Und dann wären wir so weit, dass der Zimmermann kommen kann. So, Baustelle von der anderen Seite. Jetzt Licht is aufgegangen, da kommt die richtig grob Brotzeit her.